Nokia. Kennt ihr die Firma noch? Das ist die Firma, die damals Handys hergestellt hat, wo du keine Wand schmeißen konntest und das Scheissding hat trotzdem noch funktioniert. Oder du hast vom Balkon fallen lassen, aus dem 4. Stock. Gut, es hat zwar ein Loch im Boden gegeben, aber das hure Handy hat immer noch funktioniert. Und heutzutage macht Nokia genau den gleichen Smartphone-Schrott wie alle anderen auch. Aber in diesem Video soll es um kein Smartphone gehen, sondern um die Streaming-Box 8000 von Nokia. Hallo ihr Homos und willkommen im schönsten Keller von ganz Osttirol. Streamingboxen gibt es ja wie Sand am Meer. Meistens ist es viel China-Schrott, aber es gibt natürlich auch Streamingboxen von namhaften Herstellern wie Google oder der Fire Stick von Amazon. Ich habe mich aber für die Streamingbox 8000 von Nokia entschieden. Warum? Weil das ist die erste Streamingbox, die ich gefunden habe mit einer anständigen Fernbedienung. Und nicht so einem hohen Glump wie das hier. Jedenfalls, ich würde sagen, wir packen das Ding aus, schauen, was im Lieferumfang dabei ist und ob sie kann, was sie verspricht. Im Lieferumfang enthalten ist einmal natürlich die Streamingbox 8000 von Nokia, dann einmal der Power Adapter, also das Netzteil, dann haben wir ein HDMI-Kabel und zum Schluss die super tolle Fernbedienung mit jeweils 2x AAA-Batterien. Die Installation gestaltet sich sichtlich einfach. Man schließt alles an, wählt seine Sprache beim ersten Start aus und kann dann das Ganze über den Google-Assistent mit dem Smartphone ins WLAN einbinden. Und dann kommt die Meldung, bitte warten. Und man wartet natürlich, weil es wird ja eingerichtet. Und man wartet länger, und man wartet nur mal ein bisschen, und man wartet ein bisschen nur mal länger. Und irgendwann haut es einfach den Nuki raus und dann wartet man halt nur mal, weil man kann sowieso nichts machen. Und dann kommt die frohe Botschaft, dass das Internet nicht hat verbunden werden können. Okay, was macht man? Man versucht alles, man startet das Ganze nochmal neu, man startet das WLAN nochmal neu. Und dann wartet man wieder und dann kommt wieder die gleiche Scheissmeldung. Okay, ich versuche etwas Neues, schließen wir mal das LAN-Kabel an. Und dann wartet man wieder. Und dann plötzlich, das Update kann abgeladen werden. Sehr schön. Und dann wartet man wieder. Und während man so wartet, dann fragt man sich, warum zum Teufel flimmert der Bildschirm die ganze Zeit? Gott verdammt, das kann doch nicht sein. Aber jedenfalls, man wartet halt und hofft das Beste. Und nachdem man dann 3000 Mal gewartet hat und es jedes Mal einen Abbruch gegeben hat und alle anderen Geräte im WLAN oder auch im LAN funktionieren, da kriegt man einfach Krise. Ja, wie ihr gesehen habt, habe ich das Ding ausgepackt. Und es ist auch alles dabei, was im Lieferumfang so dabei sein sollte. Also es ist einmal die Streamingbox 8000 von Nokia, es ist die Fernbedienung mit 2 AAA-Batterien, es ist das Netzteil dabei und es ist auch ein HDMI-Kabel dabei. Soweit tipptopp, man kann es also auspacken, anschliessen und sofort loslegen. Und auch die Installation geht ganz einfach von der Hand. Es wird alles schön am Bildschirm erklärt, wobei der Bildschirm am Anfang flackert, irgendwann hört er dann wieder auf und dann flackert wieder weiter. Ganz komisch. Und ich bin so weit gekommen, wie ihr hier hinten seht. Also, er macht gar nichts. Er will das System-Update laden, kann es aber nicht. Okay, vielleicht liegt es am WLAN, habe ich gedacht. Also habe ich das Ganze neu konfiguriert, beziehungsweise auch über das Ethernet-Kabel versucht. Genau der gleiche Mist. Es geht nichts. Am WLAN kann es nicht liegen oder am Ethernet-Kabel kann es auch nicht liegen, weil andere Geräte funktionieren tadellos. Und ich habe ja vorher von China-Schrott geredet.
Und im Moment stecke ich die Nokia Streaming Box 8000 in die schwarze China-Schrott. Weil es funktioniert einfach nicht. Vielleicht hat momentan der Nokia-Server das Problem, dass man das Update nicht abladen kann. Kann ja sein. Ich werde es morgen nochmal probieren. Und falls es dann gehen sollte, werde ich das Video entsprechend updaten. Aber im Moment kann ich nur sagen, Leute, Hände weg von der Nokia Streaming Box 8000. Es funktioniert einfach nicht und ein Gerät, das nicht funktioniert, wird halt wieder zurückgeschickt. Tut mir leid, wie gesagt, ich hätte euch gerne die Funktionen gezeigt, was es können sollte. Macht es aber nicht, beziehungsweise es macht gar nichts, außer ein bisschen rumflimmern. Ja, in dem Sinne sage ich trotzdem vielen Dank fürs Zuschauen und ciao zusammen.